Goedemorgen. Vandaag morgens willen we weer gaan in ons Galaterbrief, waar Paulus zu den Gemeinden in Galater geschrieben hat, und zoals wir al aufgehört haben, was sein Verlangen ist, dass die Galater sollen erfahren, was das meint, in der Freiheit leben, nicht in ihrem Gesetz leben, was er bloß bringen hat. Und so, von der wir von Galater, 5. Kapitel von Vers 13 wird das eng, wird Vers 26 gehen. Und von das morgens waren wir hier, was das meint, in der Freiheit leben, was Paulus geschrieben hat, was das meint, frei zu leben. Nicht nur ans Fleisch wollen, aber nur den Willen, was Gott für uns hat. So, wenn ihr in den Timer checken, dann den Titel, was ich mir gewählt habe, das habe ich genommen aus der 13. Vers, wo das sagt, braucht der Freiheit nicht, das Fleisch den Willen zu loten. Und wir wissen dort, wenn wir ans Fleisch der Willen loten, das sagt immer nur dort, was ich will haben. Nicht dort, was der Reich ist, oftmals, aber lieber dort, was ich fühlen will, was ich will haben, wo Dinge sollen sein. So, und das ist, was die Gefährlichkeit ist, wenn wir das Fleisch den Willen loten tun. Dann will wir dort tun, was das Fleisch verlangt, nicht was der Geist will haben. So, der erste Vers, der 13. Vers sagt, Brüder, so hat hier die Gemeindeglieder, die was all bekehrt sind, er sagt, Brüder, er fängt mit Brüder, jün haft Christus der Freiheit verhalten, bloß braucht die Freiheit nicht, das Fleisch den Willen zu loten. So nicht den Fleisch den Willen loten, sagt er, deint, so dass sie weiten, dass sie gut sind. Martin Luther sagt, durch Leib deint einer den anderen. So sein Verlangen ist, dass sie nicht so sehr zu tun sind sich selbst, was ich will haben, was ich will gleichen zu tun für mich, aber lieber Leib bewiesen zu den Nächsten. Und er sagt, die Hauptsache ist, wollen sind den Nächsten zu dienen, mit Leib. An den Nächsten, so er sagt hier zu den Gemeinden, die sollen ein Verlangen haben, den Nächsten zu dienen, oder zu sein, dass sie Leib haben, einer für den anderen. So Paulus hat all eben gesagt in diesem Kapitel, was wir durchgegangen sind von diesem Brief, dass sie vom Gesetz frei geworden sind, frei gesagt sind worden, dass sie nicht brücken unter das Gesetz leben, durch Jesus Christus. In Römer 8 sagt Paulus, dass wir das Gesetz nicht können tun, dort kann Jesus tun, verehrt. Er nahm den Sinn ab sich und brachte ihn letztlich näher am Kreuz. So, er betont das für uns. So, das wird bloß einmal betont, wir sind dann ja schuldig an. Betont erst das. So, wir brauchen nun nicht mehr im Gesetz leben, wo wir immer weiter wollen fängen, wo wir uns fängen, wo wir kalt fallen. Dass wir lesen, das Gesetz, das weiß bloß, wo wir uns verschuldigt haben, was Sinn ist. So, immer weiter, wenn wir im Gesetz wollen nur leben, dann wollen wir immer weiter fängen, dass wir haben uns verschuldigt, wir haben gesündigt und wir sind schuldig daran. So, und das hat Jesus über betont. So, er hat die Schuld betont für uns. Gott sei Dank dafür. So, er sagt, Christus hat ihn zu der Freiheit verholfen. So, das hat Christus getan. Das hat er nicht selbst getan, aber Christus hat für seine Kraft ihn zu der Freiheit verholfen. Und vielleicht erst immer uns auch, von der und auch wir sind, durch Christus sein Blut, sind wir zu der Freiheit verholfen. Wir lesen von wo Paulus sagt, dass das Gesetz dort braucht einen Fluch. Wir sind immer weiter verschuldet wie uns und wir fangen uns da an schuldig unterfallen, wie wir nur gebunden sind wieder, so dass wir den Fluch, also wir lesen in Galater 3, Vers 13, sagt, Christus hat uns losgekauft von dem Fluch, den das Gesetz über uns braucht. Dadurch, dass er für den Fluch Absicht nimmt. So er hat das Absicht genommen für uns, dass wir das nicht brauchen. So er hat uns zu der Freiheit verholfen. So was meint es dann, so frei zu sein? Wenn wir frei sind vom Gesetz, was meint es, frei zu sein? Können wir dann tun, was wir wollen, was immer uns Verlangen ist? Das können wir tun? No, das ist nicht, was das meint. Du wirst gesagt, wir sollen nicht das Fleisch der Willen loten. Das Fleisch, das will immer, kriegt das jeden will, was das Gesetz will tun, was er will haben, was wir sollen tun. So, du wirst erst gefährlich nicht ans Fleisch der Willen loten.
Das meint nicht, wenn wir frei sind vom Gesetz, dass wir dann können so leben, als wir wollen. Und ich habe mal gehört von Menschen sagen, ich bin frei von dem Gesetz, ich bin bekehrt, so ich kann tun, was ich will, ich werde wegen Gerät bleiben. Ich kann meine Ewigkeit gleich verlieren, meine Seligkeit gleich verlieren, so ich kann tun, was ich will. Und das ist nicht, was die Schrift von reden wird, was das sagen wird. Und wir wollen von der wieder hören, von wo das Fleisch in die Gedanken, die sind verschieden. Die Seele, die ist verschieden. Und auch so Petrus sagt, in 1. Petrus 2, Vers 16, sagt er auch, die sind frei vom Gesetz, aber das meint nicht, dass die jene Freiheit brücken können, Schlechte zu tun. Die sollen jene Freiheit brücken, Gott zu dienen. So sein Verlangen ist, dass die Gemeinde sie sollen sich einer den anderen top dienen und Leib beweisen, dadurch, dass sie sich dienen und einer den anderen, wollen sie zu dienen. Und auch hier Petrus sagt, dass sie Gott dienen sollen. Gott und Menschen sollen sich dienen. Nicht so sehr ich sollen sein, was ich die Utri oder was ich will haben, was das soll sein. Lieber wollen sie die Nächsten sein, was denen fehlen wird, was mit denen stehen wird, und dann wollen sie denen zu dienen. In Gott zu dienen auch, sagt Petrus hier. Die sollen jene Freiheit brücken, Gott zu dienen. In Träger Galater 5, das 14. Vers sagt, willst das ganze Gesetz erstmal ein Wort taub geführt. Du sollst die Nober größer Gott sein als die Salz. Die Nober sollst du größer Gott sein als die Salz. Und da stehen, sagt die Nächsten. So, wir sollen die Nächsten krachtig Gott sein als die Salz. Ich finde das immer interessant, weil das immer sein wird. Auf viele Stellen lese ich das in der Bibel, das steht ich finde es interessant, dass es nicht sein wird, du sollst die Salz erstmal da leben. Das sage ich euch, das dort. Das sagt, leib die Nober oder die Nächsten, so als du die Salz leben lässt. Einige sagen dann vielleicht, oh, ich gleich mir Salz gleich. Aber das beweist sich ganz klar, mit wo wir uns versorgen und für was uns fehlen wird. Wir gleichen uns so sehr, dass wir hier sein, nur dass wir wollen Eten kriegen. Wenn uns nicht mit Hunger wird, aber einmal, dann sagen wir hier nur, dass wir wollen Eten kriegen, dass wir können eten, dass wir uns Hunger stillen können. Oder wenn wir eins hören, wenn es kalt ist, oder was immer, dann sehe ich wohl sehr bald, dass wir uns warm antragen. Und was immer das ist, wir versorgen für uns, für was uns fehlen wird. So das sagt, dass wir sollen die nächsten Charakter sein. Was immer den fehlen wird, wollen uns dann den zu dienen, in den zu geben, den so zu leben, als die Salz leben ist. Und das regt auch. So, und das sagt mir mal in der Schrift, wo wir das fängt, und kriegt das einen Spruch, leib den Nächsten, so die Salz leben ist. Wenigstens 8-mal fange ich das in der Bibel, und das ist im Alten Testament, auch in dem Neuen Testament, wo wir das fängt, und oftmals. In 3. Mose 19, Vers 18 sagt er, du sollst nicht rachteifen oder irgendwas gegen den Menschen haben. So, du sollst nicht eins, was gegen den Menschen haben. Du sollst die Nober so gut sein als die Salz. Ich sehe der Herr. So, das ist Gott Salz. Du sollst die Nober so gut sein als die Salz. Auch bei der Kleigste steht. In Matthäus 19, Vers 19, da sagt Jesus, das sagt Gott, und das sagt Jesus, sagt er, du sollst Vater und Mutter ehren, und du sollst die Nächsten so gut sein als die Salz. So war wir hier nicht ganz durch die Bibel. Mehrere Stellen, ich werde nicht alle die Stellen lesen, wo das geschrieben wird, aber ich mag das bloß, dass so viel Mal in der Bibel dort beschrieben ist, dass wir sollen bedeutet sein an unseren Nächsten, in denen so leben als uns selbst. Und das ist unsere Nächsten so sehr leben als uns selbst, das ist gleich so nötig, als was wir Gott leben tun. Das ist nötig, dass wir Gott leben tun mit alles, was wir im Wert sind. Und das ist der Schrift, das ist das Gradste, das erste Gebot. Eine Zeit mal kam da ein Schriftgelehrter an Jesus und wohl am Stall an eine Frau, und er sagt in Matthäus 22, Vers 36, sagt, Herr Meister, wann ist das Gradste Gebot im Gesetz? So, er will weiten, wann ist das Beste, wann ist das ganz Gradste Gebot im Gesetz? Und dann sagt Jesus zu ihm, er sagt zu ihm, du sollst den Herrn, den Gott, mit dem ganzen Hort Gott sein, und mit dem ganzen Seil, und mit all deinen Gedanken. So, im Hort, kannst du den Hort angeben, in deine Gedanken, deine ganzen Gedanken, alles, was du in deine Gedanken hast, sollst du übergeben nur Gott. Das ist das ganz große Gebot. Er sagt, das ist das große Gebot. Und dann sagt er, das zweite, das gleich dasselbe. Er sagt, das zweite Gebot ist mit dem Glück.
So, das ist sehr wichtig, dass wir unsere Nächsten so leben tun, als uns selbst, als wir Gott leben tun. So sagt das mit das Licht. Das zweite Gebot ist mit das Licht, die sollst die Nober, größer Gott sein als die selbst. So, wir können morgen hier, das ist wichtig. Das ist sehr wichtig, dass wir Gott leben tun, erstens, überklagt zu sein, unsere Nober auch leben. Uns ganz Hand geben zu den Nächsten. Bedeutet sein, an was die noch fehlen, wo die stehen tun, und an den mit Leib wiesen. Das ist, wie oftmals hier und dann, wir wollen uns mal sehen, wie leben, was der Reich ist und was ist mein Reich. Ich kann Reich zu das oder zu jant oder was immer. Und dann wir streben, dass ich dort kriegen, was mir treffen wird. Aber das heißt auch nicht, dass wir sollen sein, dass wir kriegen, was uns treffen wird. Wir sollen zu tun sein, um unseren Nober, dass wir den wollen leben. Und so Paulus sagt, das ganze Gesetz in den Geboten ist mit dem Taubgefühl, mit Leib, dass wir uns leben untereinander. In Römer 13, Vers 9 sagt, willst du das, du sollst nicht Ehe brechen, du sollst nicht morden, du sollst nicht stehlen, du sollst die nicht jankern lassen. Und wenn du nach 6 Geboten sind, so sagt er, und du weißt nicht, das sind noch viel mehr, was die Teile tun haben, die sind alle in das eine angeschlossen. Du sollst deinen Nächsten so gut sein als die selbst. So alles, was sein, was wir sollen tun, alles, wenn wir unsere Nächsten leben, das uns selbst, das ist von dort geflochten. Und dann auf einer anderen Stelle, früher noch ein Schriftgelehrter, Jesus sagt, was er muss tun, um seilig zu werden. Hier wird auch was ein Schriftgelehrter, einmal, ich habe eine Frau bloß anproben, auf eine Probe zu stellen. Nicht, dass halt sehr wörtlich ab ihrens wollen weiten, was der Reich wird, wo sie können seilig werden oder so wieder. Die Proben haben einmal auf eine Probe zu stellen sein, deshalb immer wird anders sein, als die Geboten sein, was sie von Moses hatten, was Gott Moses gegeben hat, verehrt. So die Proben Jesus oftmals auf eine Probe zu stellen, und hier auch war er. Sagt das in Lukas 10, Vers 25. Bei einer Gelegenheit stand ein Schriftgelehrter ab, um Jesus auf die Probe zu stellen. Sagt er, Meister, was muss ich tun, um das ewige Leben zu haben? So hier, mir kann Sie hören, dass er wird zu tun, dass er will seilig werden. So, was muss ich tun? Sagt er. Und Jesus stellt an bloß eine Frau. Ich habe gefühlt mit der Antwort, er stellt an eine Frau. Dann sagt er sagt was steht im Gesetz geschrieben? Vers 26. Er sagt, was steht im Gesetz geschrieben? Was lasst du da? So er sagt, was lässt du da lesen? Und er sagt, du sollst Gott, den Herrn, von ganzem Hort, von ganzer Seele, mit all deinen Kräften und all deinen Gedanken gut sein. In die Nächsten sollst du so gut sein als die selbst. Hier auch weiter. Gleich so steht, dass er das selbst lesen. Und dann Jesus sagte ihm, du hast reich gelesen, was du da lesen willst, das ist reich. So er sagt, das ist, was er soll tun. Und dann will er sich durch reich freuen und sagen, wer ist mir nur so reich? Er will sich probieren, reich freuen sein, vielleicht wieder Personen, die seine Gleichheiten, eine Wiss Gott oder so wieder, und mit seinen Nober oder so wieder, und dann wird er nicht schwierig. Wer ist mein Nächster? Das sage ich in Vers 29, dann will er sich nach selbst reich freuen und sagt zu Jesus, wer ist mein Nächster? Wer ist mein Nächster? Und dann vertelt er ihm eine Geschichte. Eine sehr bekannte Geschichte, wo wir sehr bekannt mit sind. Da sagt Lukas 10 verstärkt, dann antwortet Jesus ihm und sagt, da ging ein Mensch von Jerusalem rauf nach Jericho. So heißt es, hier kam ein Mensch, der hat sich auf eine Reise gegeben von Jerusalem und hier weiß, dann betraf er Mörder an, die verkielten Armen, reiten am die Kleider zwei und so wieder, und die Leute am halb tot liegen. So, das nehmen wir zum Beispiel. Also, das ist die nächste, was wir sein. Das sagt er. Und dann traf sich das so, dass ein Priester den Saljenberg raufging, und aus den Mond sah, so wenn wir das morgen, was er hier sagt, aus den Mond sah, ging er an der anderen Seite vorbei. Und das wird ein Priester. Der sah ihm dann alles, weil er ging von der anderen Seite vorbei. Und sagt dann, in Jerusalem, da lag ein Levit. Als der wird durchheim in den Mond sah, ging er an der anderen Seite vorbei.
So das ist alle bad. Hier werden 2 Männer, was für Sachen wurden die gelebt, einer wird leben, das würden so, die würden anhalten, die würden so Menschen so halten. Was der Rebbe verkehlt hat und der legt der halb tot und so weiter. Aber no, beide Männer, die sagen an, die sagen, was da passiert wird, aber die gehen andere sieht vorbei. So, sie können nicht sagen oder vergeben sein, na, ich habe nichts gesehen. Ich sagte nicht, ich denke, das war ich länger, wir haben kein gesehen. Das sagt er, sie sagen den. So, sie haben ihn gesehen, sie haben kein vergeben, dass sie den nicht gesehen haben. Und dann sagt er, aber aus den Samariter, so Samariter, wir weiten, das wären Feind zu den Juden. Sie haben keine Gemeinschaft mit den Samariter. Das wäre ein Mensch, was das letzte, wo die gelebt haben, was die Wort anhalten haben, das ein halben. Aber check mal, was heute sag ich, aus ein Samariter, ab seiner Reise, wird durch heim, in den Mond sagt, so hat er doch, als er den Mond sagt, hat er Mitleid mit ihm. So, das hat Mitleid mit ihm. Der hält der Stelle, der hält er an, und der jenkt ihn, und der besorgt ihn seine Wunde, und dann geht der Eul ab den Schlammsnapp, und der besorgt ihn, und nimmt ihm einen Sadam ab seinen Butter, und nimmt ihn mit in ein Krankenhaus. Und er bestellt, dass sie das sollen besorgen, und er leitet ihm was Geld zu gehen, und er soll ihm das besorgen, und er ab seiner Reise, er will wegreisen, und er will zurückkommen, dann hat er Weg drei, wenn er noch mehr Geld kosten hat, was die Jeft haben, als sie betont haben, dann wird er dafür betonen. So, das ist der Unterschied zwischen diesen Männer hier. So, da habt ihr dann mit 3 verschiedenen Männern, mit einem Priester, mit einem Levit und mit einem Samariter. Und dann fragt Jesus dessen Schriftgelehrten, welcher von den 3 denkst du, wird der Nächste an dem? Dann sagt er, der Rebbe in der Hänge gefallen wird. So er sagt, der Schriftgelehrte sagt, der Mitleid hat mit denen, das ist der Nächste. Und dann sagt Jesus zu denen, go in der Ochse steht. Dann go in der Ochse. So er sagt, das was mein Verlangen ist, für ihn zu tun. Das ist die Nächste, das ist die Nobe. Ein fremder Mensch, und dann wer das ist. Und das ist zu uns gleich so. Das ist halt zu den Gemeinden da, aber für uns das gleich so, wenn wir Menschen begegnen, dann aus dem Tod, dass wir den Kahn tun, ob das ein guter Freund ist oder nicht, wenn wir das sein, dass ein Nächster wird fehlen wird, dann soll wir wollen sein unterholen und für den zu sorgen, ihr Leben. Gleich ist das Samariter, dass er hält an und er nimmt sich Zeit und besorgt den und nimmt sich den in einem Krankenhaus und lässt den besorgen. Gleich tun, was den fehlen wird. So Mitleid haben mit unseren Nächsten. Das ist, was wichtig ist in der Gemeinde. Und das ist, wo Leben arbeiten wird. Wenn wir nur Römer 13 checken, in der Fall sagt, wer den Nächsten gut ist, wird der nicht recht tun. Mit leibtulich sein, hat einer alles getan, was das Gesetz verlangt. So, weil das für Leben arbeiten, Leben wird keinmal nicht proben, den nächsten Schulden anzutun. Das wird am Leben bewiesen, so wichtig ist wie Gott. Das heißt weiter. Wenn wir arm wollen leben mit alles, was wir im Wert sind, von uns Hort und unsere Gedanken und alles, und unseren nächsten Charakter steht, dann wollen wir Gott die Gemeinschaft haben, einer mit den anderen. Und nicht mit arm. Das ist, was sein Verlangen ist. Und dann Galater 4, Vers 15 sagt er, über wann die Jüden über unseren Unterbieten und durchholen, seid ihr nur, dass die Jüden nicht unseren Unter in den Grund bringen. So, das ist fleischliche Sonne. Das ist, was das Fleisch steht. Die holen sich durch, und die bieten sich einer mit den anderen und so weiter. Und die bringen sich zu Gott Latz, kämpfen, wo sie können in den Grund bringen. So er sagt, da ist nicht vor, er sagt, seid ihr nur, dass die Jüden nicht unseren Unter in den Grund bringen. So, das ist ein Unterschied. Fleischliche Sonne sein oder geistlich gesandt sein. Das ist ein großer Unterschied. Wir können sagen, wenn wir geistlich wandeln, dann wollen wir diese Dinge nicht tun, dann wollen wir uns nicht durchholen mit den Nächsten und so weiter, und proben uns in den Grund zu bringen. So, ich dachte, und was meint das euch, unseren bieten? Und ich glaube, das wird zu tun haben, vielleicht wird es mit Bier sein. Vielmals können wir mit Bier den Nächsten viel antun. Wir können durchholen mit anderen und mit unserem Wirt, wo wir andere vielleicht beschuldigen oder was immer, und alle haben schlechte Wirt sein today, oder von so Menschen reden, manche andere Menschen, man wird mit eins wem,
holen wir vielleicht von einer gewissen Person mit derselben Person, wo wir vielleicht auch noch nicht fahren tun, mit einem Gemeindeglied. Holen wir durch mit anderen. So heißt es, seid ihr nur, dass die nicht in den Grund bringen. So, und dort kann wir durchkommen, dass die Gemeinde der Verspannungen, der Streit und Zank und so weiter heißt, dass das Verspannungen herkommen, dass in der Gemeinde Spannungen geben wird. Wo er sagt, wir sollen nicht fleischlich wandeln, wir sollen im Geist wandeln. Vers 16 in Galater 4 sagt, ich sage uns so, wandelt im Geist, da wollt ihr dort nicht tun, wo nur das Fleisch gelassen wird. So, wenn wir wollen im Geist wandeln, da wird uns Verlangen anders sein, da wollen wir ein anderes Verlangen haben, zu tun, als uns Fleisch wollen haben. In Vers 17 sagt, willst das Fleisch verlangt, gerade dort, was der Geist nicht will. In der Geist will dort, was das Fleisch nicht will. Die werden sich immer gegenüber, dass die nicht tun, was die tun möchten. So, wenn wir uns erlauben, uns Fleisch überhand zu nehmen, dann wollen wir gleich das jeden tun, was der Geist will haben, was wir sollen tun. Du hast sozusagen einen Krieg in uns bauen, dass der Gott der Geist in uns Fleisch ist da, was sich immer gegenüber sein, sagt dort. Die werden sich immer gegenüber. Und wenn wir das Fleisch der Wellen lassen, dann wollen wir immer dort tun, wo das Fleisch steht und nicht, wo das Gesetz verlangen wird. Und jeder einer, und von uns hier auch, jeder einer der, was sich Gott übergeben hat, was Gott angenommen hat, ist persönliche Heiland, der hat diesen Geist in sich. Und wie kann den Geist brücken, um uns Wandel, in uns Wandel leben, das er will haben. Aber dort denkt erst, wir sind wenig im Fleisch. Wenn wir den Geist auch in uns haben, aber wir sind wenig im Fleisch. So, der erste Gelegenheit, dass das Fleisch kann überhand nehmen, wenn wir das loten und dann uns Leben regieren, loten von uns Fleisch. So, das ist, was die Gefährlichkeit ist. Und das ist jeder Tag, wenn wir abstunden, wir müssen uns den Geist übergeben. Ganz den Geist übergeben. Und das haben wir nicht aus unserer eigenen Kraft tun, das müssen wir im Gebet tun. Wir müssen im Gebet gehen und Gott anladen, uns regieren durch den Tag, dass wir den Heiligen Geist lassen in uns regieren, nicht das Fleisch. Wenn wir das Fleisch lassen uns regieren, und da wir kriegen das, was Paulus sagt, wo er Trouble mit gehabt hat, wenn er das Fleisch regieren in seinem Leben. In Römer 7 sagt er, ich kann mich selbst nicht verstehen, weil ich da nicht, was ich tun will. Aber der Juro dort, was mir gehen an ist, so heißt er, dass hier tue, sagt er, mir ist das gehen an die Dinge, die ich einmal tue. Und das ist das Fleisch, lassen regieren. Dann fängt er sich immer wieder tun, die Dinge, was er nicht tun will. Und das ist im Fleisch. Und dann sagt Lothar, in der 18. Vers, sagt er, weil ich weiß, dass in mir, das ist in mein Fleisch, sagt er, wohnt nicht Gott. Den Willen Gott zu tun, habe ich, aber ich bringe das nicht vor dich. So er sagt, er braucht das nicht vor dich. Willen will er. Der Willen ist da, aber in sein Fleisch kann er das nicht vollbringen. Deswegen ist es so nötig, auch wir müssen den Geist lassen regieren. Den Geist der Macht geben, uns ganzes Leben, arm übergeben, den Heiligen Geist sein, der du mir leiden und führen. Nicht das Fleisch lassen. So der Hauptpunkt ist hier, im Geist wandeln. Dass wir im Geist wandeln tun. Dann, wenn wir im Geist wandeln tun, da wollen wir nicht dort tun, wo das Fleisch hieran nur ist. Weil das Fleisch ist immer hieran nur ich, was ich tun kann, was ich kann tun. Das ist, was ich will, in mein Verlangen und so weiter. Ich da auch an dort, was wir hier von gestern angehen, das Protest in Elmer. Ich weiß nicht mehr, was ich davon merken soll. Ist das in der Städten da oder ist das nicht in der Städten da? Die Schlafhafen, die sagen uns ganz klar, dass wir sollen das Licht in das Salz sein, auf das sie Erde. Und ich weiß nicht mehr, was sie da erschienen für die Menschen, die nicht glauben haben. Sie äußern sich ganz an die Herr an, wegen was da angehen, was da passieren gegen und so weiter. Und auch der Chef sagt auch, dass wir sollen in Frieden leben. So wie es an uns ist, sollen wir probieren, in Frieden zu leben. So was immer an uns ist, dort sollen wir
proben friedlich zu leben mit anderen und an ein Licht sein für die anderen. Ich weiß, wenn das Evangelium wird wahrgenommen worden, dass wir nicht mal die Freiheit haben, da würde ich ganz in Städten sein, weil wir abstehen für das Evangelium, dass wir die Freiheit können holen, dass wir das Evangelium predigen können. Aber bis hier ist das noch nicht passiert. Uns ist noch nicht das Evangelium wahrgenommen worden, dass wir man dafür erfahren. Das haben wir noch einmal. Wir können dankbar sein, dass wir das noch haben. Wir haben die Freiheit, das Evangelium zu predigen. Wir können uns hier versammeln, das wir tun. Und mit ganz voller Freiheit können wir Gott sein Wort predigen und zuhören. Aber wenn das nicht durch soll sein, wo das wird wahrgenommen worden, dann würde ich auch ganz sagen, dann wird ganz neidig sein, dass wir abstehen für die Wahrheit, für das Evangelium. Kriegst das Petrus und Johannes deuten, als sie am Ende haben verboten, sie sollen nicht mehr in Jerusalem von das Evangelium reden. Menschen bekehrten sich durch und so wieder. Sie vertalten von das, was Jesus getan hat, und Antwort gesagt, dass sie sollen abhören mit von Jesus reden und nicht immer mehr von denen reden, ganz abhören mit dort. Und sie sehen bloß dann das Bild für uns selbst, als das besser als wenn wir nicht horchen tun oder als wenn wir nicht Gott horchen tun. Und dort würde unsere Arbeit auch sein, dass wir dann auch würden uns einig sein, Bild für uns selbst, als das besser als nicht horchen, dann wäre das oder nur Gott horchen. Was heißt eigentlich, wir sollen Gott sein Wort verkündigen über die ganze Welt. So den Heiligen Geist lassen ganz regieren in uns. Und das ist sagen, das muss wir mit Gebet tun. Wir brauchen Gott seine Kraft, um das tun, was er von uns will haben. Und wir wissen dort, wie im Geist, in fleischlichen sind wir schwach. Kriegst du aus Jesus auch sagen, dass von einerseits aus Jesus sich Petrus und Johannes und Jakobus mitnehmen, die dann im Garten zu beten, zu werken und beten, Jesus fährt dort, wo er gekriegt wird, nun er sich, was von seinen Jüngern merkt, und er fürchtet, dass sie mit am Tag werken und beten. Und er ging sie wieder im Garten an und er beten zu Gott. Und als er zurückkam, dann fand er, dass seine Jünger da schlupen. Sie schleipen da. Und das wäre was er vielleicht das ganz dichtste bei mit Jesus verbunden und gehen deiden. Und heute traf er da, wie ein angeschlupen. Willst du das Fleisch der Macht geben? Und er sagt, werkt und bet, dass je nicht in Versicherung fallen, sagt er in Matthäus 16, finde ich, Vers 41. Werkt und bet, dass je nicht in Versicherung fallen. Sagt er, der Geist ist willig, aber das Fleisch ist schwach. Und ich glaube, wir wollen auch oftmals dort oben mit Erfahrung reden können sein, das Fleisch ist schwach. Wir wollen uns hier mal, wenn wir das Fleisch regieren, Überhand nehmen von was wir sollen tun, dann wollen wir das immer weiter an, dass ich wie zu schwach zu tun. Mein Fleisch ist bloß zu schwach. Ich kann das nicht. Und dann wieder in Galater 5, Vers 18 sagt, dass wenn die Jünger von Heiligen Geist regieren lassen, hat das Gesetz nicht mehr zu sein. Weil wir wissen, dass wenn der Geist uns regieren wird, dann wollen wir dort tun, wo das Gesetz nur lüden wird. Dann wollen wir dort all tun, automatisch. Weil das ist, was der Geist uns nur lehren zu tun. Wir wissen, dass das Gesetz sagt einerlei in der Geist, der das unterstützen, aber dann wollen wir all dort tun, was der Geist will haben von uns. Der Geist, der an uns ist, wird uns regieren, der wollen wir das tun, der wird uns merken, die Dinge tun und uns den Verlangen geben, Gott gehorsam zu sein in alles, was er will haben von uns. Der Heilige Geist, der wird uns lehren zu tun, was Gott gefällig ist. Nicht, was Menschen, was wir selbst wollen und Verlangen nur haben. Dann würde Jesus uns lehren und wir würden dann den Verlangen kriegen, was er will haben. Philipper 2, Vers 13 sagt, dass weil Gott wirkt in ihnen beides dort wollen, in dort vor dich merken, so es ihm dort gefällt. Kriegst das ihm dort gefällt, so wird er uns lehren zu tun. Wann wir arm lassen, durch uns arbeiten. Und das ist nötig, dass wir den Jesus lassen und uns lehren, weil wenn wir das Fleisch der Welt lassen, dann wollen wir uns fangen, immer weiter diese Dinge zu tun, wo das hier wieder von reden wird, was wir nicht tun sollen. Wie es sagt in Römer 8, Vers 13, wenn die so leben, als das Fleisch verlangt, muss die sterben. Aber wenn die durch den Jesus dort Sintelje in den Tod merken, wo wir leben, da wo wir das ewige Leben haben, wo wir so leben, als er das will haben.
Und Paulus hat hier in der nächsten Vers in Galater 4, Vers 19 eine Liste von Dingen, was von Fleisch kommt, was nicht von Jes kommt. Vers 19 sagt, dass was das Fleisch verworfen hat, ist klar. Du hast Ehebruch, Hüderie, Unreinheit, unbandet Leben, Aufjäterie, Sauberie, das ist eine Hexerei, ganz von den Feind, das ist Feindschaft, Streit, Habsucht, heichlich sein, Heuchlerie, Wut, nusig sein, sich mehr teilen als sie sollen sein, hochmütig sein, so wieder. In Zank, in Spolerie, Aufgans, Mord, in Süpen, in Freten, in so was mehr. So, er sagt, das hier nicht mal ab, das sagt er, in so was mehr, das sagt noch mehr Dinge, was er mit Händen tun. Er sagt, ich habe ihn dort all einmal gesagt, aber ich sage das noch einmal, die so was tun, werden in Gott sein Reich nicht nachkommen. Sehr wichtig, sehr ernst wird hier. Aber eines Leben, was wir hier merken, er sagt nicht, der wird so, was der Herr das getan hat, was sein Leben gehabt hat in der Vergangenheit, der werden in sein Reich nicht nachkommen. Das ist ein Mensch, der kann ändern, Gott kann sein Hort umdrehen, dass er abhören, mit seinem Leben das dort führen. So, er sagt, der wird uns dort tun. Das ist nicht in der Vergangenheit, was er getan hat. So ein Leben ist dort, was so ein Leben führen, was in so einem Leben sein ist dort. Er sagt, der wollen nicht in sein Reich ankommen. So, das ist, wir sollen dort wirklich merken. Er sagt, das ist was so ein das Leben da, nicht was das Leben getan hat. In so einem Menschen, die in so einem Leben das führen, dann das habe ich ganz klar merken. Wir sind nicht, uns ist nicht die Macht gegeben, andere Menschen zu rechten, wo die leben sollen oder wo die leben tun, und Fingerschwiesen sein, du das erreichen, du das Jan erreichen, und so wieder. Uns ist nicht dort gegeben, die zu rechten. Aber er sagt, dass wir können das merken und da die Frucht, was das für Menschen sind. Er sagt in Matthäus 7. Kapitel, Vers 16, die sollen den und ihre Frucht haben. So, und ihre Frucht, wo die sind Menschen haben, so was ist das Leben da. Sagt er, wurden Wiendrüben von Hechelstruck oder Figen vom Disteln geplocken? Und das ist ganz klar, das wird never passieren, das wird nicht können. So, er sagt, damit, was ihr kann, was das für Menschen sind. Und dass die all Rechten tun, bloß die beobachten. Und Menschen beobachten uns auch, was wir für ein Leben führen tun. Und er sagt, in Jerusalem trägt der gute Baum gute Frucht. Und ein schlechter Baum schlechte Frucht. So ein guter Baum, der gute Frucht bringt, ein schlechter Baum bringt schlechte Frucht. So das ist zu merken. Wir brauchen nicht wenig rechten, aber das zu sein, was der für Frucht bringt, was das für ein Baum ist. Entweder das ist ein schlechter Baum oder ein guter Baum. Ein guter Baum hat andere Frucht als der schlechte Baum. Galater 4, Vers 22 sagt, dass den Jäst seine Frucht als Leib, das ist die Frucht von den Jäst, dann wird von das Fleisch. Das ist von den Jäst, sagt, dass der Jäst seine Frucht als Leib, Friede, Geduld, Freundlichkeit, gut gesonnen sein, Glauben, Gelindigkeit und Selbstbeherrschung. Die in so einer ist das Gesetz nicht. So hier gehen diese Dinge, diese gute Frucht, hat das Gesetz nicht gehen zu sein. Weil das kommt von den Jäst, das ist das Frucht von den Jäst. So, und ja, wir gucken morgen, wenn wir Menschen beobachten, dann, aber wenn wir mit Menschen kommen und taub sein, wo wir bald an, was für eine Frucht das Mensch hat, was die gute Frucht hat, was die Leibwesen hat, oder was der Friede hat in sein Hort in Friede. So ein Mensch, der nicht Friede hat und nicht Friede hat, das ist gut zu sein, der hat dann nicht den Heiligen Geist in sich wohnen. Und das sei ja eindeutig oftmals. Und ich fing mir einmal da an, dass ich sage einmal, sei ja kalt geduldig. Und da muss ich oftmals mit mir selbst schaffen. Und auch Freundlichkeit, gut gesonnen sein und so wieder. So, das ist gut zu merken. Da wird er sehr bald an, was das für Frucht ist, was ein Mensch hat, wenn er das beobachten wird. Und dann Vers 24 sagt er, die Christus Jesus angehören, haben das Fleisch mit Last und Leidenschaften taub gekreuzigt. So, ich habe hier, sondern was Christus angehören, da hat das Fleisch gekreuzigt. Mit den Wellen und den Verlangen, was das Fleisch hat er gekreuzigt. Und ich bei der Gott von mir selbst und die wollen vielleicht auch gemerkt haben, es gibt
von nie geboren werden, als je den Heiligen Jes in den kriegen, dann auf einmal dann fängt ihr alle Dinge am Stich zu sein. Die Dinge, was die vielleicht vorher deuten, was die euch viel was über gedacht haben, vielleicht sogar gewisse Wert, was die brauchen deuten, wo die nicht mal über schlecht fallen deuten, aber nie auf einmal, als je von nie geboren werden, die sind alle kleine Dinge, was wir dann dachten, dass die kleine Dinge sind, die sind am nie im Stich. Da war er bald an und sind im Stich und er sagt, wo sei Hups, das heute nicht so sein. Das hat der Heilige Jes, der wisst uns kurz, was der Arach ist. Und so steht Arbeit dort. Und so, ich weiß nicht, wo je sind, aber ich fange mich oftmals, ich fange mich nach mal Dinge tun, was ich nicht soll tun, weil ich das Fleisch einmal der Macht, der Welt. Aber er sagt, der wird am angenommen hat, der hat das Fleisch gekriegt. So, wenn wir, meint das dann, wenn wir das Fleisch gekriegt haben, dass wir dann keinmal nicht mehr wollen, Sinnen, nicht mehr erreicht tun, einzige Menschen, das darfst du den Menschen sein, wenn ich einmal von ihnen geboren bin, ich will keinmal meine Sinn begonnen. Das wird gleich passieren, weil ich habe mein Fleisch gekriegt, das allmählich, was gekriegt ist, das Tod. So, was der Tod ist, das kann nicht zum Leben kommen, was tun, was hier steht. Aber, ich glaube, du hast dort, dass das Fleisch einmal kann, dass wir können, in den Sinn gelappen, ohne dass wir es wollen. Ich glaube, was das hier meint, ist, dass wir nicht motwillens in den Sinn wieder leben tun. Wir sollen nicht den Verlangen mehr haben. Wir sollen nie ein Verlangen haben. Und dann, wenn einmal wir fingen, dass wir eins, was Arach getan, wir haben aber Arach gesagt, oder was immer, wir können das immer wieder an Jesus bringen. Er ist bei uns zu vergeben. Christus, 1. Johannes 1, Vers 9 sagt, wenn wir unsere Sünden bekennen, das wird der Hauptpunkt ist, wenn wir das dann bekennen tun. Dann ist er treu und gerecht und vergibt uns die Sünden und reinigt uns von aller Ungerechtigkeit. Und das meint er nicht, wenn wir dann nach Mal wollen fallen, wir wollen uns fingen, was recht tun, dass wir dann durch Stillstunden und sagen, ich habe die Sünde mit mir setterisch, ich hier ab mit eben Proben. Das ist nicht, was die hier sagen, was wir sollen tun. Aber das ist oftmals, wo wir uns dann fallen und vielleicht dann haben wir was getan, was wir, weil das als Arche was, ich heute nicht so tun, dann fallen wir uns so schlecht, dann fallen wir nicht mehr, haben nicht mehr ein Verlangen, wieder zu gehen in uns geistlichen Wandel. Aber Sprüche 24, Vers 16 sagt, dass wenn ein Gerechter auch 7-mal fällt, steht er immer wieder ab. Aber der Gottlose rannen sich in den Grund. So was der gottlose Menschen sind, die rannen sich in den Grund mit ihr Leben. So kriegt sich ja wie, das sind dann, wenn wir immer wieder fingen, wir haben was Arche tun, immer wieder wir abstunden, um Vergebung zu fragen und dann wieder gehen. Ich glaube, das wichtigste Ding ist, dass wir nicht motwillens länger in den Sinn leben tun. Und ich weiß, dass so ein Mensch, was der Gott angehören hat, wenn der ist verurteilt hat, den sind gewassen, was der nicht hochlohnen. Das wäre heute mit zu sagen. Den gewassen, wenn du von denen geboren bist, den gewassen, was die dort sein, wenn du was Arche getan hast, da wird die nicht hochlohnen. Du wirst nicht Frieden haben, der Eber. Bitte, dass du Streich gemerkt hast. Das, was der Jesus schaffen hat, der wandelt in uns durch uns gewassen, arbeitet. In Vers 25, Galater 4, Vers 25 sagt, dass wenn wir im Jesus leben, dann werden wir auch im Jesus wandeln. So, wenn wir den Jesus in uns haben, wir haben den angenommen und sagt, dann werden wir auch im Jesus wandeln. Das meint nicht bloß im Jesus stehen, aber wandeln, ans Wandel, ans Gehen, ans alles, was wir tun, soll jährlich getan werden. Und wenn wir im Jesus wandeln wollen, dann wo wir so eine Frucht aus dem, was wir von hier und da hier, wo wir so eine Frucht haben ans Leben. Das ist Vers 22 sehe, da wo wir Leib, Frieden, Geduld und Friedlichkeit, all die Dinge werden dann zu sein sein, da werden sich Geduld utwiesen. Und wo das Hort voll von ist, daran das Müll von Eva. Weil wenn wir den Heiligen Jesus in uns Hort haben, da wo wir wohl antworten, den sie fatal und alles, das ist anders geworden. Das ist was passiert in so einer Person. Das, was er sagt, wenn wir den Jesus in uns haben, dann sollen wir auch dort wandeln. Dann wird die Frucht bald zu sein, was wir für Frucht trauen tun.
in der letzte Vers hier in 26. Vers sagt, dann braucht wir nicht nur ihr in seinen Segen, wo der euch aufgangs in euer kommt. Wir sollen nicht nur ihr in sein Segen. Kriegst du das Fleisch, haben Verlangen zu segnen, dass sie geirrt wollen. Wenn ich fleischliche Sohn sein, dann habe ich ein Verlangen, dass mir soll geirrt sein und ich will angesehen sein und so weiter. Er sagt, du nicht nur segnen, wo der euch aufgangs in euer kommt. So kommt dort nicht vom Geist, dort kommt vom Fleisch. Und das ist, was der Jesus oftmals redet von den Pharisäern. Der Pharisäer und Schriftgelehrten, dass wir in so einer die leichten oftmals wieder Arten, wieder gegossen zu stehen und lange Gebete zu merken und alle und so weiter, Herr, dort will sie wollen gesehen sein und sie wollen geirrt sein. Sie sagten nur ihr und Ansehen von Menschen. Das würde nur Streben leiden. Das würde ihre Kraft kriegen, wenn Menschen loben und pochen leiden, dann dort gleich, was sie wollen. Und er sagt, wir sollen das nicht tun. Sieht nicht nur sich, nur sieht meint, die Salz zu hoch zu tal. Aber jässlich zu sein. Wir sollen nicht ihr jetzig sein und vielmehr auch den Nächsten Hecher aus uns selbst. Das ist, was uns Verlangen soll sein. Lieber checken, was wir für den Nächsten tun, soll sein, dass der Nächste dort kriegt, was den fehlen wird. Seht nicht nur sich, in ihr jetzig vielmehr auch den Nächsten Hecher aus uns selbst. Wenn wir das tun, dann würden wir auch gute Frucht tragen, dann würden wir gute Frucht bringen. Den Nächsten, viel Hecher teilen als mir selbst. Nicht so sehr Dinge, was ich sein und glauben, wer ich sehe und so wieder, ich will angesehen sein. Das ist der Unterschied zwischen Fleisch und den Jäs. Wenn wir fleischlich gesandt sind oder jässlich gesandt sind. Du wenn sagt, der Bruck, der Freiheit nicht, das Fleisch den Wellen zu loten. Das ist der Vorwort, wir sagen, wenn wir das Fleisch den Wellen loten. Und sagt er, dein so, dass sie weiten, dass die an Gott sind. So soll wir dein. So mein Gebet ist, dass wir immer wollen, so eine Frucht wiesen, dass wir wollen, den Heiligen Geist loten uns regieren, dass wir wollen, die gute Frucht bringen, wo wir von lesen werden hier. Da wir noch beten. Gott, himmlischer Vater, ich danke dir für den Wort, was von der Samarias. Ich danke dir, Gott, was wir in dem Wort haben, was dein Verlangen ist von uns, dass wir freigesetzt sind von der Schuld, was wir uns selbst angegangen haben, merken, dass wir haben das Gesetz gebrochen, was uns wiesen, was da arg wir. Und ich danke dir, dass du den Sehen Jesus Christus schenken, für die Schuld betonen, für mich, dass ich nicht länger brauche und dort denken und mich schwor merken, dass ich mich verschuldigt je in den Gesetz, aber dass ich in der Freiheit wandeln. Aber wir fangen es oftmals Gott auch im Fleisch wandeln, dass wir das Fleisch der Macht geben, dann fangen wir uns zu Tiden auch down, was das Fleisch verlangen wird und weiten, dass das ganz je in den Jes ist. Help uns Gott, jeden Tag so zu wandeln, als du was hast, dass wir nicht wollen, was das trägt und das Fleisch der Macht geben und uns so zu leben merken, als was die im Stich ist. Help uns so zu leben, dass dir das gefährlich ist, mit uns wandelt, jeden Tag. Gott, ich danke dir, dass du hast den Sehen geschenkt, dass der uns betonen, unsere Schuld betonen, was wir uns haben angegangen. Ich danke dir dafür, Gott, dass du so leibtulich zu uns wirst. Und auch wenn wir uns das jeden auch verschulden, dass wir immer wieder kennen, die kommen und das merken, dass du willens bist, uns unsere Schuld, unsere Sünden zu vergeben und uns wieder zu reinigen, dass wir nicht unter Stall stehen, aber dass wir können wieder wandeln in uns geistlichen Wandel. Und help uns, Gott, dass wir so leben wollen, dass wir verlangen kriegen, wirklich unsere Nächsten so zu leben als uns selbst, und dass wir immer wieder wollen können checken und sein, was da fehlen wird für den Nächsten zu tun, dass wir wollen live, dort können beweisen in unseren Nächsten zu tun, live. Help uns, es dort zu leben, Gott. In dem Namen beten wir das. Amen.